Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum». Das ist das Tagformat von der Plattform J. Heute freue ich mich sehr auf meinen Gast, Roger Vontobel. Er ist Schauspielchef bei Bühne Bern und geht die nächste Saison ins fünfte Jahr hier. Kann man das so sagen? Absolut richtig, ganz genau. Freue mich, auch da zu sein. Deine Karriere könnte man so ein bisschen kurz zusammenfassen: von der Physik zu den Physiker. Vom Dürrenmatt formuliert, würde ich sagen. Ja. Vom Dürrenmatt, genau. Weil du hast zuerst Physik und Mathematik studiert, aber das ist es dann irgendwie nicht gewesen. Ja, natürlich eine lange Geschichte, aber genau, ich habe quasi an der ETH in Zürich angefangen zu studieren, Physik und Mathe. Du bist auch geboren in Zürich? Auch geboren in Zürich, nicht die ganze Zeit in Zürich gelebt. Ja, aber, bis 14. Genau, richtig. Und dann wieder zurückgekommen für das Studium an der ETH. Vorher in Südafrika gewesen, 5 Jahre. Johannesburg. Genau. Wie lange ist das insgesamt nachher Jahre? Ja, etwa 5, 6 Jahre so. Ja, genau. Ja, da lernt man Land und Leute kennen. Sehr sogar. Ganz eine wichtige Zeit für mich auch, wirklich. Ein toller, ist immer noch ein Seelenland. Lustigerweise habe ich jetzt südafrikanische Staatsbürgerschaft, muss ich auch dazu sagen. Habe ich bekommen, ja. Ja, das ist wirklich ein Seelenland. Ich mag es dort sehr gerne. Wir sind auch später, jetzt mit der Familie und so, bin ich auch ein, zwei Mal auch noch mal zurückgegangen. Ein wichtiger Punkt für mich immer wieder auch in der Beschäftigung mit unserer Art, wie wir leben. Weil für mich ist das das erste Mal gewesen, als ich aus der Schweiz quasi rausgerissen worden bin und tatsächlich auf eine ganz andere Kultur und auch auf eine ganz andere Art und Weise von Leben und von Geschichte getroffen bin. Ja. Da kommen wir dann nachher noch zu sprechen auf ein Stück, das in Afrika spielt, das du Regie führst in der nächsten Saison 25, 26. Eben, wir waren beim Studieren, du bist zurück auf, du hast dann